Olles besser wie lei die Bockung aufreißen und in die Mikrowelle schmeißen. Ich bin einfach der Meinung, Wissen kann sich nur vermehren, wenn man es teilt. Ich mag nicht diese Hinterhalterei, wenn sie sagen, du, so einen guten Reinling, verrotest das Rezept. Ja, freilich. Und bitte bach ihn nach, weil ich mag das gern. Ja? Und meine Motivation, Seminarbäuerin zu werden, war einfach die, den Konsumenten, vor allem den Kindern und einfach den Leuten, die nicht direkten Zugang zur Landwirtschaft haben, den Zugang zu regionalen, saisonalen Lebensmitteln näher zu bringen. Gell? Einfach zu sagen, schaut's her, das wächst bei uns im Juli, im August, das nehmen wir eina in die Kuchl und das verarbeiten wir gleich. Na, wir haben's ja, was haben wir denn da und so Ding. Naja, wir haben schon. Genau diese laute Stille, die das ist, was es ausmacht. Das denke ich so. Und unsere hocken sich dann mit dem Hund da dort beim Gartenhäusl nieder und streicheln den und genießen das einfach. Ja. Dann kommst du ja mal wieder zur Besinnung und sagst, wir haben eh, wir haben eh. Nicht? Und das darf auch was kosten. Weil was nichts kostet, ist nichts wert. Gell? So eine Globalisierung findet statt, gell? Du kannst zu jeder Zeit alles haben, aber es schmeckt nicht so, wie es soll. Gell? Und wenn ich hänte außen gehe, eben ins Hochbeet und eine Gurke ernt oder eine Paprika ernt und das schmeckt richtig reif und gut, eine Tomate, dann weiß ich, was ich habe. Und das, wie man das verarbeitet, dann weiterzugeben in Kursen, das war so meine Motivation. Genau, ein bisschen Botschafter der bäuerlichen Welt sein, das mag ich gern. Es ist mir wirklich ein Bedürfnis, auch zu sagen, kocht's Fleisch und esst's Fleisch, aber schaut's drauf, wo's herkommt. Und die Zeit spielt halt da eine große Rolle, dass die Leute sich nicht die Zeit nehmen, sich zu informieren, wo kriege ich hochwertige Lebensmittel. Auf die Nacht, 10 nach 6, bims, außen schnell eine in den Supermarkt durchgelaufen, gell? Aber man kann sich schon einmal vielleicht die Zeit nehmen und durchlesen, was ist da drinnen oder wo kommt das her. Ja, das war für mich sehr, sehr wertvoll, gell, da Zeit zu investieren und einfach das Wissen zu vermehren. Ja.